Seid ihr herzlich willkommen. Next Level. Was ändert sich in dein Leben? Die Hauptthematik oder deine Gegenwart sehen wir hier in die Mitte. Diese Karte zeigt das. In Vergangenheit waren Schwierigkeiten, Probleme, Hindernisse, aber in Gegenwart hast du schon die Lösung. Und du wirst davon befreien. Und die Schmetterlinge zeigen dann die Leichtigkeit, die Transformation und wenn es um Liebe, Partnerschaft handelt, die alten Kulturen beschreiben die Schmetterlinge als die Seele, Symbolbild für die Seele. Und das bedeutet, ihr habt eine seelische Verbindung zueinander mit tiefen Gefühlen. Was wirst du hinter dir lassen? Das zeigen hier die Karten. Diese Herrscherin kann deine Haltung sein. Du beherrschst die Situation, du beherrschst deinen Gedanken, deinen Gefühlen, aber kann auch Einfluss sein von außen, dass jemand versucht, über dir zu herrschen oder über ihn. Und das hält schon in die Enge. Die Münzen können die Finanzen sein, dass jemand versucht, dich oder ihn erpressen mit Geld. Oder du möchtest etwas festzuhalten, wie zum Beispiel die Arbeitsplatz, weil du denkst, das ist die Sicherheit und Stabilität, aber du fühlst dich da nicht wohl. Und wenn du das loslassen kannst und befreit fühlst, dann hast du hier einen Sieg. Und was ändert sich? Hier sehen wir die Schicksalsrad und das bedeutet schicksalhafte Veränderungen, Begegnungen, Entscheidungen. Und diese Entscheidungen haben einen großen Einfluss auf deine Zukunft, auf dein Schicksal. Hier sehen wir die Kelchen und das hat mit Gefühlen was zu tun, auch mit Liebe natürlich, kommen die Erinnerungen, oft Kindheitserinnerungen. Da ist eine gewisse Nostalgie dabei. Hier sehen wir auch die Kelchen, hat auch mit Gefühlen was zu tun. Und das, was dich erwartet, die Fröhlichkeit, eine Einladung oder ein Fest, symbolisiert auch Kreativität, vielleicht Zusammenarbeit mit jemand oder mit deinem Partner entsteht etwas Neues. Du und er. Und diese dritte Person zeigt eine neue Richtung oder eine Tätigkeit, was ihr gemeinsam ausübt. Und ich wünsche dir einen schönen Tag, alles Gute und alles Liebe.